Ja, hallo, willkommen bei diesem neuen Video hier zu FreeCAD. Hier möchte ich ein kleines Tutorial machen, wie man für eine Wetterstation einen Ständer bastelt. Und diese Wetterstation, man glaubt es kaum, die habe ich gestern gekauft im Actionmarkt und die möchte ich euch erst einmal vorstellen. Das hier ist die Verpackung dieser Wetterstation. Die war sehr, sehr schwer zu öffnen, das nur zum Beginn. Was auch ein bisschen auffällig ist, da steht drauf, dass keine Batterien enthalten sind, okay, und auch kein Ladekabel. Es fehlt aber auf der Packung jeder Hinweis darauf, was für ein Ladekabel das sein muss. Es ist ein USB-C-Kabel, ich hatte Gott sei Dank eins da. Ich hätte aber normalerweise, wäre ich davon ausgegangen, dass es ein Micro-USB gewesen wäre als Ladestecker oder ein Mini-USB vielleicht sogar. USB-C ist garantiert keine schlechte Wahl, aber es sollte schon draufstehen. Und hier ist die Wetterstation selbst. Ihr seht, sehr gut erleuchtet. Man kann das so einstellen, wenn man das lädt, also wenn das Kabel dran ist, dann kann die auch dauerleuchtend, ansonsten kann man immer oben drauf tasten und dann geht die immer wieder an. Und diese Wetterstation hat jetzt gerade gekostet 15 Euro, also 14,90 Euro im Actionmarkt, und ich muss sagen, sie ist wirklich ihr Geld wert. Und sie hat auch einen Außenfühler, der drahtlos angebunden ist. Der geht aber auch über eine längere Strecke, soll bis zu 60 Meter gehen, wenn keine Wände oder sowas da drin sind, dazwischen sind. Also ich konnte das einfach auf den Balkon legen und doch ruhig, ich sag mal so 5 Meter davon entfernt, ist der Empfang problemlos möglich. Und hier seht ihr die Außenstation in Anführungszeichen, wo dann eben auch zwei AA-Zellen eingelegt sind für die Stromversorgung. So, die Wetterstation, die ist unten 85 mm breit. In der Tiefe, da sind das so ungefähr 26 mm und man dürfte das jetzt so, maximal dürfte das Teil so ca. 22 mm hoch sein, besser 21 mm, also 85, also machen wir locker 86, das muss noch ein bisschen Platz haben. Da ist auch der Ein-Ausschalter, da müssen wir vielleicht eine Aussparung machen, dass man da den noch nutzen kann auf der einen Seite, und dann in der anderen Maß, da machen wir mal so 27, also 86 mal 27. Das heißt, wir müssen jetzt irgendwas konstruieren, was erstmal größer ist. Da soll das ja drin stehen. Da überlegen wir uns jetzt, wie breit machen wir das? 100 mm breit. So, das heißt, ich mache einen neuen Sketch auf der XY-Ebene und dann zeichnen wir hier ein Rechteck ein. So, das wird erstmal symmetrisch. Das heißt, ich selektiere diese 3 Punkte hier, drücke die Taste S und dann ist das symmetrisch. Ich hätte jetzt auch diese Funktion, nee, nicht diese Funktion wählen können, Symmetrie, und da steht aber auch das S dran. Und dann kommen jetzt die Maße dran, und zwar das Maß hier. Das wird jetzt die 100 mm. Wo müssen wir denn hin? Da haben wir die 100 mm. Und das Maß, da hatte ich ja gesagt, da machen wir das Ganze mal 40 mm breit. Das heißt, da haben wir 40. Und dann wird das Teil halt, sollte ja maximal die 21 mm werden. Und man könnte das hinten auch höher machen, aber ich denke, das muss gar nicht sein. Das kann ruhig 23 werden. Und dann muss man nur auf der einen Seite noch eine Aussparung machen für den Knopf. Das heißt, ich mache jetzt hier eine Aufpolsterung von 23 mm. Und dann
werde ich die Ecken hier runden. Das heißt, ich selektiere diese 4 Kanten hier und mache da eine Rundung dran. Das machen wir mit dieser Funktion hier. Und die Rundung, die kann ruhig 5 mm werden. Und da soll jetzt das Loch reingefräst werden, wo diese Station drin stehen soll. Das heißt, wir selektieren diese Fläche, eine neue Zeichnung. Die wird wieder schön zentrisch. Das heißt, da machen wir wieder hier so ein Rechteck und wiederum die 3 Punkte selektieren. Den zuletzt Taste S drücken oder jetzt machen wir es mal hier über diese Funktion. Ist also genau dasselbe. Und jetzt kommen halt die 85 Breite dieser Station. Da wollte ich ein bisschen breiter machen. Ich überlege mir mal, wie weit. Noch mal ganz kurz. So. Ja, 87 wird das mal in der Breite. Machen wir das mal gerade. Da machen wir ruhig mal 88. Und in dieser Breite, da machen wir es einfach mal 28. So, dann wird das Maß hier 28. Das heißt, das machen wir hier 28. So sieht das Loch dann aus. Die Station ist auch so ganz leicht abgerundet. Muss man eigentlich nicht machen, aber ich möchte trotzdem hier kleine Rundungen drin haben. Das heißt, da machen wir jetzt Rundung dran an diese Punkte hier. Aber nicht so stark, wie sie hier sind. So, die werden alle gleich. Und einmal Gleichheit drücken. Das ist diese Funktion hier. So, jetzt müssen wir nochmal bemaßen und wir machen jetzt einfach die Symmetrie, machen wir hier auf diese Mittelpunkte der Kreise, damit das wieder symmetrisch ist, und dann machen wir das Maß hier. Das sind halt die 88 mm und das Maß hier, das sind die, da habe ich doch 38 gesagt, ne? Oder war es 28? Das waren wohl 28, ja. Tippen wir ruhig 28 ein. So, dann können wir noch diese Radien hier, die sind zu groß. Die müssen wir ein bisschen kleiner machen. Die können wir jetzt hier bemaßen. Und dann machen wir einfach 1 mm. So, jetzt ist das Loch bemaßt. Wir lassen das jetzt da reinfräsen. Und zwar genau das Maß, was ich hier gehabt habe. Da nehmen wir die nehmen wir mal 22. Also ein Loch da rein mit 22 mm. So, jetzt merke ich auch, was ich falsch gemacht habe. Das ist aber nicht falsch, sondern das ist nicht schlimm. Ich gehe hier auf das Pad. Das ist ja nur 23 mm, das ist totaler Schwachsinn. Das heißt, das können wir locker 26 machen. Da muss ja unten genügend drunter sein, wo das, damit das nicht unten wieder rausguckt. So sieht das jetzt aus. Dann machen wir hier eine Rundung dran. Und zwar 1 mm, das ist in Ordnung. Und hier unten, da können wir auch noch eine Rundung machen. Und dann sieht das so aus. So ist das schon ganz nett. Man könnte jetzt hier drunter noch was machen, dass das ein bisschen breiter wird. Ich denke, das muss man gar nicht machen. So, auf der Seite, da würde ich jetzt hier noch einen Ausschnitt reinmachen. Das heißt, da eine neue Zeichnung anlegen auf diese Fläche. Und da machen wir jetzt einfach ein Rechteck rein. So, das Rechteck, das kann man ganz locker symmetrisch machen. Das heißt, es kann ruhig
oben überstehen. Dazu wird es symmetrisch. So, dann kommt auch das Orange, da muss man das hier rauslöschen und dann ist das in Ordnung. So, dann machen wir das Maß hier. 13 mm. So, dann machen wir mal noch eine blaue Linie da rein. Da so hin. Die kriegt jetzt hier ein Maß. Das sind die 26 mm, die das Teil jetzt hoch ist. Und dann machen wir das Maß hier. mm. Und dann machen wir da noch Kreise rein. Das heißt, mit dieser Funktion hier, da wird das da abgerundet. Die werden auch gleich. Die Radien können wir noch bestimmen. Das heißt, das machen wir hier mit. Machen wir mal 2 mm. Und dann machen wir noch mal das Maß hier. Das ist ja jetzt weg. Und das waren die 15 mm. So, jetzt ist das nur noch hier oben. Das heißt, wir brauchen nur noch hier so ein Teil zu bemaßen. Das zum Beispiel. Und dann ist das Teil eingeschränkt. Und dann machen wir da jetzt eine Tasche raus. Das heißt, einmal hier. Jetzt ist das breiter als 5. Also müssen wir das hier größer machen. So zum Beispiel. Und jetzt kann man schauen, ob man hier noch runden kann. Versuchen wir es mal. Und wir machen, okay, eine Rundung. Jo, das sieht doch toll aus. So, da kann man jetzt immer noch schön das Teil bedienen. Und an der Seite kommt auch der USB-Stecker dran. Da ist auch noch ein Reset-Knopf, sehe ich gerade. Und da würde das Teil dann ganz gut drin stehen. Und man könnte jetzt hier unten noch einen kleinen, den Fuß ein bisschen größer machen. Das heißt, einfach hier noch was drunter setzen. Eine neue Zeichnung. Da drunter. Sieht jetzt so aus. Und dann zeichnen wir da ein Rechteck wieder drunter. Natürlich diesmal nicht blau, sondern machen wir mal eine Nut dahin. Gucken wir mal. So. So, dann machen wir einmal, klicken wir hier hin. Jetzt müssen wir mal gucken, wo denn da die Diskrepanz jetzt liegt. Wahrscheinlich hier in dem waagerechten. Jo. So, das wird jetzt der Fuß da unten drunter. Und dann ziehen wir den mal nach unten. Das heißt, ich mache eine Aufpolsterung nach unten, nicht 10 mm, da reichen 6. Und dann können wir hier nochmal draufklicken und gucken, ob wir eine Rundung machen können. Jo, das sieht ganz gut aus. Machen wir 0,8 mm. So, und da ist der Ständer für die Wetterstation fertig. Warum braucht man einen solchen Ständer? Die Wetterstation hat ja auch hinten so ein Ausklappdingen, dass man die so schräg hinstellen kann. Sitzt man aber auf dem Stuhl oder auf dem Sofa, kann man die Zahlen nicht mehr ablesen, wenn das Ding so schräg steht. Deshalb, wenn das auf der Fensterbank steht, dann macht das Ding Sinn, das Teil ebenso senkrecht hinzustellen. Okay, das war es auch schon zu diesem Video. Und ich schaue jetzt noch mal gerade. Das ist alles sichtbar, also da wird nichts abgedeckt von dieser Halterung. Gucken wir mal, ob irgendwelche Öffnungen sind, wo der was mit misst. Nein, die sind alle oben. Also perfekt das Teil. Das kann man so denke ich mal, bei Thingiverse hochladen und das werde ich wohl auch tun.
Okay, wenn euch Videos wie das hier gefallen, so lasst auch gern ein Abonnement da, einen Klick auf die Glocke, ihr werdet über neue Videos informiert. Damit danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video. Tschüss!